Servus, grüß dich und hallo. Herzlich willkommen zu, was ist das Format eigentlich? Faulix kocht, keine Ahnung, was soll ich machen? Faulix backt. Faulix backt. Faulix backt. Heit einmal Weihnachtsedition. Heit ist der 6. Dezember. Für enk, für uns net. Ja, dann machen wir jetzt. Genau. Dafür zwei Bleche brauchen wir Mehl, weiche Butter oder Margarine, Zucker und ein bisschen Zimt für den Geschmack. Zubereitung läuft wie folgt: Alle Zutaten zu einem Teig verkneten und 30 Minuten kalt stellen. Dann fangen wir mal mit dem Mehl an. Wir müssen die Hälfte für den Ding machen. Machen wir mit Hälfte. Okay, alles klar. Tati hat den Teig vorbereitet und sie hat gesagt, Hälfte machen. Ich verstehe die Frage nicht. Okay, das war noch ein bissel zu viel. 358, das passt. 60 Gramm ist viel, aber das, da tun wir nicht lange rein. Nein, jetzt lass den. Du, ja, jetzt da nochmal. Da haben wir jetzt noch zwei Löffelchen raus, da haben wir ein Löffelchen raus, schau her. 324, das passt. Das ist leicht. Dann 500 drin. Wir brauchen 200. Ja, das passt. 513. Hey, hör auf jetzt! Ja, wir haben ein bisschen mehr Mehl. Ach so. Also gibt's noch ein Duttel Margarine mehr. 200 Gramm Zucker. Das ist Mehl, das tun wir jetzt mal zeihn, das brauchen wir noch. Und wie viel brauchen wir? 725? Ja. Nein, das waren nur dann 200 Gramm, wir brauchen bloß 100, das waren 625. Dann haben wir 660. Ja, passt schon, lass gut sein, lass gut sein. Das passt also. Tu einen Löffel her. Nein, du, tu einen Löffel her. Tu einen Löffel her. Ich tu jetzt da noch ein wenig Zucker raus, das ist ja ein Wahnsinn. Jetzt lass doch den Zucker da drin. Dann kannst du jetzt das Mais drin. Gut. Ja, was? Nein, den tun wir nimmer zurück, spinnst du? Ja, dann tu das Mais. Sonst ist der Zucker aus. Jetzt schütt ich noch Fluss rein, der hat der gute Zucker. Weißt du schon, wie die armen Kinder in Afrika dafür arbeiten müssen, um dass wir den Zucker kriegen? Du lachst. 630, das passt. Da steht jetzt drauf, eine Messerspitze Zimt. Das ist jetzt eine Löffelspitze und wir brauchen nur die Hälfte vom Rezept. Aber das macht nichts. Ich komm gleich wieder. Ich verstehe die Frage nicht. Soll ich schon mal mit dem Kneten anfangen? Darf ich schon? Du darfst loslegen. Oh, das fühlt sich, ich fühl mich da leicht erregt dabei. Warum verknetet man eigentlich sowas mit der Hand? Wer ist denn auf die behinderte Idee gekommen? Alle Zutaten zu einem Teig verkneten und circa 30 Minuten kalt stellen. Da kein Wasser und sonst nix rein. Das wundert mich auch grad ein wenig. Schmeckt gut. Zumindest nach Zucker. Das ist immer gut. Mehr soll's eh nicht können. Ich glaub, das reicht fürs Erste. So ein Ding hat er. So, ab zum Kühlen. Kann man da einen Fauli draus machen? Bestimmt. Sehen wir dann in ein paar Minuten. In einer halben Stunde geht's weiter. Okay, wunderbar, der Teig ist da. Es schaut aus, als wäre er fertig, aber ich weiß es ja nicht. Ich weiß nicht, was die Frauen haben. Sehen Sie diese schöne Teig? Der andere liegt noch ein wenig draußen und denkt sich so: Einmal Mehl, bitte. Ich glaub, du brauchst nicht spuren. Ach, schau her. Ja, Mari, wie's? Irgendwie ist er noch zu wenig Mehl. Den können wir retten. Der geht schon noch. Geht schon noch mit. So, jetzt probieren wir's mal mit ein bisschen Gefühl und etwas Ruhe. Okay? So, ich bin schon wieder voller Mehl. Etwas Gefühl und voller Ruhe. Ja, schau her. Ja, schau her. Ich bin jetzt einmal so frei, warte mal, das muss ich mal gehen. Das musst voll im Mehl tun. So richtig voll rein. Probier's einmal. Jetzt mit hinten etwas reinstechen. Oder, ja, genau. Ist er nicht ein süß? Ja. Wo haben du Trockenhotten? Trockenhotten? Ja. Ich weiß nicht, wo ist Trockenhotten? Hallo, haben Sie? Haben Sie Trockenhotten? Du, selber hier, ist mir wurscht. Ja, dann kriegst du selber. Okay. Ah, Rickard, na, bitteschön. Danke. Die gluckelt. Ja, übrigens deinen ganzen Zucker eingeschwemmt, gell? Ja, ja. Das Rohr wieder verstopft, ich weiß, wo ich anrufen muss. So, mein Jung. Guck. Autofokus. So. Sind die nicht süß? Ein Peppo ist am Baue. Schaust du aus? Bin ich wenigstens ein hübsches Mädchen? Süß, ja gut. Der Weihnachtsbäckerei. Zahnstocher? Irgendwie sowas. Zahnstocher. Na super. Messer? Skalpell bitte. Ja. Ich bin gespannt, wie wir den aufs Blech bringen. Ich hab zwei Pfannenwender. Herr Doktor, ich entferne den Patienten. Ich bin leicht nervös. Ich werde die Überreste des Patienten zu den restlichen Innereien legen. Herr Doktor, wie geht es Ihnen? Puls niedrig, aber er lebt. Ist der etwa wieder? Okay, that looks. Fuck, wie tun wir denn das? Jetzt lass dir dabei. Können wir unser Backpapier nicht drunter schreiben? Das kann, gell? Nimm ein neues Backpapier. Ist egal. Scheiß auf die Kleinen können wir umendern. Man müsste jetzt durchziehen können. Ich glaube, ich bin schon relativ schön drunter. Ah! Husten! Ich hab Riss. Ja, das tut einem nix. Du da jetzt. Mit dem gleich da drauf schneiden sollen. Das war vielleicht auch noch so eine Idee gewesen. Mister Fowley wandert jetzt für 7 Minuten in den Ofen. So, mittlerweile hab ich's mal auch überall. Hat nicht lang gedauert. Schön, dass es nicht nur mir so geht. Da ist noch ein Torg. Ist das der restliche Torg? Yes. Sag Tschüss zu den Fowleys. So, wir schneiden jetzt Zitrone her. Ist das Puderzucker? Dann brauchen wir Puderzucker, das ist feiner Zucker, wir brauchen Puderzucker. Sie hat gesagt, das ist angerissen, Backl, ist das schon angerissen? Das ist angerissen. Und wir brauchen Streusel und vielleicht noch so eine kleine Zusatzüberraschung, aber schauen wir mal. Ich bin übrigens der Bio-Mann. Der Bio-Mann. Und das ist Bio-Zitrone? Scheiße. Ja, ist wurscht. Oder so? Ja, und jetzt ausschlucken, oder? Together we can. Ja, du erst. Mann, du, da ist ein Kern drin. Hallo, Dieter? Es ist Dieter. Mann, du! Da haben ein paar Vollkerne mitgegangen. Hast du noch einen Löffel? Du bist ein kerniger Dude, weißt du das? Allein, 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 ich hab noch. Oh Gott. Die ist sauer. Perfekt. Bissel sauer, kann aber an meiner Hand liegen. Aber Ich hol mir jetzt gleich noch en Leffel und dann mischen und schauen, wie das Farbspektrum ausschaut. Ob das passt für den Mister Knister. Oh, das leicht net sein, oder? Das schaut giftig aus. Sieht man das? Guckst du? Hallo? Nein! Oh no! Der lässt sich noch ganz schwer schäumen, die depperte Sau. Dann können wir noch Picker. Da braucht man nur voll Schiss. Ja, ein Mörtel. Wie die guten Maurer. Wie die guten Maurer. Sauber einstreichen, die Ritzen. Das wird schon gut. Ja, was mischt der jetzt? Braun. Braun? Ich versuch's. Ist braun? Nein. Was dann? Gelb-grün. Noch ein Blau dazu. Nein, nicht blau, eher violett. Soll ich mal da schöne Line zeigen? Haben wir nichts zum Streichen? Ja, mein Pinsel, aber ich find ihn grad nicht. Ich hab so einen wunderschönen Backpinsel, oder wie die heißen. Oh, perfekt. Ah, den kann ich retten. Ja, ja. Also, wenn du bei der Dein auch so bist, na dann scharf. Okay, jetzt schaut's nur aus wie so ein leicht minder bemitteltes Veilchen. Was? Oh, Manuel. Der kriegt natürlich einen weihnachtlichen Anzug. Ich glaub, ich weiß, wo der Bämsel ist. Ja, dann mit meiner Oma jetzt Plätzl backen. Gut, dass ich auch mal so hübsch war. Hast du mir geschickt, der Bub ist ein Kleiner. Gell? Ja, gell. Und jetzt ist er so ein Buffet geworden. Ja, kein Buffet nicht, aber ein Wurstkoder. Ich hab schon ein bissel verziert. Bist du nice. Ich meine, es ist, ich weiß nicht, wie man es erklären soll, aber ich entwickle grad Muttergefühle für das Ding. Nicht nur du. Ich kann das nicht essen. Ich bin verliebt. So, in der Zwischenzeit hol ich schon mal die restlichen Faulixe. Die werden wir jetzt noch bestreichen. Ich glaube. Tust du das da gleich ein wenig bemalen? Ja. Wie bemalen? Ja, eh mit den Bestreuseln. Bestreuseln. Der Fauli hat ein wenig Nagellack auf die Finger. Oh, cool. Ich will Picke. Frag mich einmal. Grazie mille. Grazie. So, liebe Leute, ich würd sagen, das war's. Aber dabei, wir haben es jetzt bestrichen, haben wir den größten Saustall gemacht, den wo ich noch nie gemacht habe in einer Küche. Und genau, wir sehen uns dann vielleicht nochmal zum Schluss. Falls nicht, bedanke mich bei euch schon mal fürs Zuschauen. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Videoideen gerne in die Kommentare, wenn ihr mehr sehen möchtet. Und ja, ich hoffe, wir sehen uns dann demnächst wieder. Tschüssikowski. Bis dahin. Arrivederci und ciao.